Wer bist du? Ich auch. Vielleicht bist du Schaffraum. Also dann. Was läuft da? Salut zusammen und herzlich willkommen zum Video von der Street Parade. Es hat so viele besoffene Leute um mich herum. Ich fange am besten einfach gerade an. Los geht's. Vielen Dank, dass ihr euch kurz Zeit nehmt für das. Wie heisst ihr? Von wo sind ihr? Stefan. Ich bin von Zürich. Du heisst? Annie. Warum sind ihr da? Es geht ums Ausbrechen aus dem Korsett von der Normalität und ich tauche in Wahnsinn! Weil die Musik hier einfach geil ist und die Schweiz ist ein geiles Land, wenn es um Tanzen geht und um. Hier hast du einfach so viel Liebe, weißt du, wie ich meine? Was mich sehr wundert, viele an der Street Parade, die konsumieren ja einiges. Bist du clean? Ja, mega, gell? So siehst du auch aus. Was hast du schon alles gehabt? Space Cookies, Wodka, Troika. Okay. Bist du clean? Ja! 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 Nein, doch, clean. Ja! Nein. Ja! Schwörst du? Okay, gut. Die Deutschen, ihr verträgt ja sehr viel Alkohol. Wie viel habt ihr schon konsumiert? Ich bin Russin, aber. Oh Gott. Ja, du könntest mich unter den Tisch Also saufen. vier Flaschen Wodka zum Vorglühen. Vier Flaschen, was? Vier Flaschen Wodka zum Vorglühen. Also nur Alkohol. Ja. Nein, ohne Wir haben wirklich nur Wodka, Rodka. Nur das. Also mein Suchtmittel ist Cola, Coca-Cola. Okay. Ich habe einen alten Bekannten wiedergefunden. Möchtest du dich noch mal schnell vorstellen und von wo wir uns kennen? Vom Frauenfeld. Okay, bist du immer noch so drauf wie dort? Dort bin ich nicht drauf. Nein! Da haben wir schnell die Sequenz. Deine Auffassungsgabe bzw. deine Antwortgeschwindigkeit ist jetzt doch ein bisschen eingeschränkt. An was liegt das? Ich habe die Nacht durchgemacht. Mit was? Einfach mit Musik. Warum hast du denn eine Sonnenbrille an? Ey, An der Street Parade, viele Leute sind ja so ein bisschen notgeil, sie sind ein bisschen spitz. Jetzt von 1 bis 10, wie spitz sind ihr? 10. Ja, klar. 69. Wenn ich das sehe, deine Kamerafrau, dann schon. Bist du notgeil? Im Moment eben so wirklich null, so gar null. Ja, dann bin ich's auch. Dann auch. Okay, wenn ich jetzt gesagt hätte, ich wäre mega notgeil, was wär's denn gewesen bei dir? Gleich. Hinter dem Busch. Okay. Was ist denn das Krasseste, was ihr je an einer Street Parade erlebt habt? Eine alte Paare und sie waren beide nackt und die Frau war wie ein Hund und der Mann mit einer Leine. Eine hat sich voll in die Hose gemacht, mitten in der Menge. Einmal hatte ich eine Erfahrung, gehabt, wo irgendjemand so eine Pfefferspray gesprayt hat, so in der Luft. Ach so. Und auf einmal, ja, wir sind gerade auf der Brücke gewesen und auf einmal haben wir keine Luft bekommen. Ich habe mal zwei zugeschaut, die haben probiert rumzumachen. Es ist so nicht gegangen, es ist so schlimm gewesen, es hat so schlimm ausgesehen. Und sie hat so Film aufgenommen, es ist so lustig gewesen, aber es ist wirklich schlimm gewesen, so zuzuschauen. Was haben sie falsch gemacht? Sie hat sich gar nicht getroffen. Wo sie mich mit LSD angespritzt haben. Mit LSD? Ja. Also wie meinst du angespritzt? Also, sie haben so, ich weiß nicht, was genau war, aber meine Kollegin hat gesagt, dass das so LSD ist. Und nachher hat sie mir mit der Wasserpistole und weiß Gott was. Ich habe vorher eine Frau gesehen, die am Pissen war. Das war meine Bilder in der ganzen Großen, in der Zeitung. Oh, was? Ja. Bitte erzählt mir doch mal einen Witz. Also. Fährt gut an? Nochmal besser? Ich mag grad nicht, Entschuldigung. Komm, erzähl jetzt bitte einfach den Witz. Aber er ist nicht lustig. Also. Und der schreit Onkel Fritzli auch, weil sie dick war. Er sagt, siehst du mein pure Dynamit, so schön die Muskeln. Und dann sagt sie, ja, nur schade, dass das Zündschnürli so klein ist. Zwei Kätzchen kleben Wang, einer kein Dach und der andere ist Fritz. Kennt man schon einen Witz? Wie kannst du eine Blondine beschäftigen? Weiß nicht. Du gehst in einen runden Raum und sagst, im Ecke liegt ein Tausiger. Scheiß auf Bern, Mann! Zürich, ZH, Motherfuckers, du musst weggehen, Motherfucker! Alter, what the fuck? Ja, die Knollen sind gemahlen, es sind holländische Taten, keine Fragen. Ihr müsst warten auf mein Hobby, Gärtner Garten, ja, man will es nicht verraten. Es sind Wässerungsanlagen, meine Sativa Plantagen, den Bullen nie was sagen. Das ist es mit dem Video von der Street Parade. Wenn es euch gefallen hat, gebt mir doch einen Daumen nach oben und schaut das andere Video an, das gerade verlinkt ist. Es lohnt sich wirklich. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!